Eine weitere Abfahrt auf Fetorial. Sie heißt, ich glaube, Jerusalem. Sehr, sehr cooles Ding. Da geht's jetzt runter. Wir verfolgen wieder meinen Bruder und schauen lieber ihm zu. Oh, er fährt ein bisschen regular, also sein falscher Fuß. Sieht aber mittlerweile auch schon sehr, sehr gut aus, wer das macht. Ich könnte so rum überhaupt nicht fahren. Ich würde mich nach 3 Metern richtig auf die Fresse legen. Und wieder gedreht. Das sind jetzt schon so die advanced Übungen, die man machen kann. So. Gleich dürfen wir die Abfahrt nach links nicht verpassen. Da kommt dann nämlich der wunderschöne Ziehweg, deswegen muss man ein bisschen laufen lassen. Hier auf der linken Seite sehen wir einen Snowboarder, der das nicht getan hat. Er muss jetzt abschnallen und rüberstapfen. Das ist auch immer so ein Problem bei Snowboardern, die haben ja keine Stöcke. Da vorne seht ihr das, der Skifahrer schiebt sich einfach mit den Stöcken nach vorne. Wir Snowboarder müssen immer gucken, dass wir bei solchen geraden Passagen genug Schwung mitgenommen haben. Und als Anfänger sind solche Passagen sehr unangenehm. Mittlerweile finde ich sie total geil. Macht total Spaß. Es hat so ein bisschen was von Longboardfahren. Einfach so. Ist eigentlich noch entspannter als Longboardfahren. Longboard einen ganz, ganz, ganz sanften Hang runterfahren. Das ist das ungefähr. Ja, ziemlich entspannt hier. Jetzt werde ich auch ein bisschen langsam. Kommt mein Bruder. Verfolgen wir ihn doch mal ein bisschen. Einfach schön mitnehmen. Das ist auch schön, wie es da vorne wieder bergauf geht. Kann man einfach mal laufen lassen. Ja, und es entspannt sich wieder. Like the attention, girl, I know you. But you're everything I want in life. We're fighting danger like kung fu. The love I feel is deep inside. The others don't matter. It's honestly us against the world. We're the perfect team. You're my dream and I just want it. If you ever need a helper, hey, you should know that I'll be there day and night. Nobody else can love you better. I'm
I'm here just to treat you right. You're the reason I'm alive. You're the only pain I've.